So schlafe ich übrigens auch immer. Nur ohne die Boxershorts. Nackt. Ja, ich schlafe nackt. Oh Baby, Baby, Balabana. In meiner Hose ist ein Knall. Was? Schaut euch diesen Mann an. Wie er dort sitzt. Wie ein Adonis. Okay, wir wollen es. Gewagt. Sonne-Jeans zudem? Ich weiß ja nicht. So. Die spielen grad mit ihren Schwerden. Ich will nach draußen und mach die Tür zu. Little Confused Brain ist schlau. Jason! Jason! Erst stirbt ein Vogel. Das hat unser Sohn. Warum lebe ich überhaupt noch? So, ganz langsam, ganz langsam. Nicht verschen! Oh mein Gott. Bitte, Dad. Du noch ein bisschen länger. Wir da einfach sitzen. Ich bin der Re... Gesundheit. Ich bin kein Kunde. Oh Gott. Scheiße. Aber ich musste dich einfach sehen. Sollten wir da hingehen? Da sollten wir hingehen. Das ist kein Sex mehr. Ne? Gott, meine Hände zitterten. Ja, das haben wir gesehen. Ich muss mich zusammenreißen. Los, komm, Dad. Was machst du? Ich komme. Ich weiß nicht, wo ich langlaufe. Wo bin ich? Ich weiß nicht, wie ich da vorbeilaufe. Hätte ich jetzt mal noch Snickers zu... Boah, wo sind die Nummer? Ne, das war Viagra. Wer nach dem Pinkeln die Hände nicht wäscht, ist ein Unmensch. Punkt. Guck, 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 guck. Oh mein Gott, mir rutscht das Headset. Oh Gott, das war ein Tritt in der Eier. Muscher Gottes. Boah, shit. Oh, das... Er wollte nun... Hallo, darkness, mein alter Freund. Ich komme, zu sprechen mit dir wieder. Ich kann alles. Du kannst fliegen? Oh, geil. Bring mir was von Meckes mit. Hat du Kaka gemacht? Ja, in den großen Haufen, Baby. Oder wo? Oder wie? Oder was? Oder... So, und was erwartet uns jetzt in diesem Wagen? Wir drehen den Zündschlüssel um und das Spiel ist zu Ende, weil wir in die Luft fliegen. Oh Gott. Ist das ein schmieriger Lappen. Ich wette, wenn man das zu schnell macht, dann tut das ihm richtig, richtig weh. Oh! Sorry. Alles klar? Shit. Du dummer Sack, du dummer Sack, du dummer Sack, du dummer Sack, du dummer Sack! Alter! Ihr wisst, was ich meine, glaube ich. Boah, ist der fett! Muttergottes, ist der dick! Ayo! Da hinten ist ne Notte. Ganz ehrlich, sie kann sich ja gleich Freunde machen. Was wollen sie machen, mit den Pumps den Popo versorgen? Was will sie wohl machen, hä? Was will sie wohl machen? Ich rede! Well, das macht Sinn. Ja, klar. Ja. Okay. Was das war, weiß ich auch nicht. Er liegt da so... Ist das geil! Ash? Ash, catch him! Ja! Pikachu, hilf uns! Du sagst nur okay? Die Mutter von Sean Maas ist hier. Oh Gott. Ich beiße sehr gerne in meinen Pop-Schutz, falls ihr es noch nicht bemerkt habt. Macht Spaß. Schmeckt auch gut, echt. Kann ich, äh, befürworten. Manfred! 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 Wenn das nicht... Skop! Skop! Hallo! Könnten Sie bitte das nächste Mal... Nein, hier ist nicht Patrick. Hier ist die große Krabbe. Klar. Was? Wo bleibt mein Alkohol? Alter Mann! Könntest du bitte so nett sein und mir das Vergrößerungsglas hinter der Theke herholen? Das nennt man Lupe, alter Sack! Trinken Sie! Ich will nicht trinken. Ja, sehr gerne. Ich bin eine wundervolle Fee. 15! 19! Ich hab immer gelogen damals! 20! Hat die Nasenhaare. Aber auch so einen Arsch, was? Okay. Erstmal die Haare natürlich ganz, ganz wichtig. Richtig schön, dass das wilde Girl raus... Es hat sich so nichts verändert. Was ein Kuss. Ich will ja nicht stören. Ich bin gar nicht hier. Mach da einmal weiter. Ganz langsam. Wahnsinn. Nee, Kopf auf den Tisch! Oh, du! Ich dachte schon, die fangen jetzt wieder an. Riech dran! Riech dran! Oh, riecht gut. Riech dran! Hallo? Sind Sie Anne Shepherd? Was? Kommen Sie näher. Sie beißt mir mein Ohr ab. Oh, fuck. Jetzt krieg ich bestimmt noch irgendeine tolle Trophäe. Vielleicht? Irgendwie? Da ist sie. Ach, das war es schon! Ich Idiot. Und mal wieder, wie ihr das von mir kennt, in jedem Let's Play das beschissenste Ende, was man bekommen kann. Andere Seite, beißt mir geht's nicht mehr so viel. Ich bitte nicht mehr... ...und noch nicht mehr so viel. Ich bin ehrlich von euch. Sie haben aufgefordert jetzt nicht mehr... Und das ist ja das eine Glocke, die auf jeden Fall wäre. Ich hab mich, wenn euch zwei wieder neu zu sehen. Ich habe mich herum, ich bin ehrlich von euch. Untertitelung des ZDF für funk, 2017